Ja, und jetzt haben wir noch traurige Nachrichten aus dem Berliner Zoo, dass der älteste Bewohner der Anlage ist nämlich tot. Ingo der Flamingo ist mit imposanten 75 Jahren altersbedingt von uns gegangen, teilte der Zoo Berlin auf Instagram mit. Ingo wurde am 23. Juni 1948 in Kairo geboren. Noch im Juni vergangenen Jahres hatte der Zoo den Geburtstag des gefiederten Seniors gefeiert. Flamingos werden in freier Wildbahn nur so um die 30 Jahre alt. Anstelle von Ingo, dem Flamingo, rückt nun Gorilla-Weibchen Fatou, die mit 66 Jahren sogar als ältester Gorilla der Welt gilt.